Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson AM. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson komische Geräusche macht, kann das verschiedene Ursachen haben. Oftmals sind es Ansammlungen von Staub oder Schmutz, die sich im Inneren des Geräts festsetzen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu größeren Schäden führen, die teurer und aufwendiger zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen Staubsauger, um den Schmutz zu entfernen. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Dyson vom Stromnetz getrennt ist. Öffne das Gehäuse vorsichtig mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an den richtigen Stellen zu lösen, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Nachdem du das Gehäuse entfernt hast, suche nach dem Lüfter, der möglicherweise blockiert ist. Oftmals ist es der Fall, dass sich Haare oder andere Rückstände um den Lüfter gewickelt haben. Ziehe vorsichtig die Verkleidung ab, um Zugang zu dem Lüfter zu erhalten. Wenn du das Problem gefunden hast, kannst du die Verunreinigungen mit der Pinzette entfernen. Achte darauf, dass du keine anderen Komponenten beschädigst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles gereinigt hast, setze den Lüfter wieder ein und schraube das Gehäuse vorsichtig wieder zusammen. Überprüfe, ob alle Kabel richtig angeschlossen sind und dass keine Teile lose sind. Stelle sicher, dass alles fest sitzt, bevor du das Gerät wieder in Betrieb nimmst. Um zu vermeiden, dass dein Dyson in Zukunft wieder komische Geräusche macht, solltest du ihn regelmäßig reinigen und darauf achten, dass keine Fremdkörper in das Gerät gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.